Hallo. Hallo zusammen. Dumme Hure. Warte. Weg. Weg. Jetzt. Du bist so ein Ab. Ah, Ah, ich muss rauf. Gut, das ist ja. doch ein schönes Gut. Intro Oh nein, jetzt kommen wir nicht Also. rein. Nein! Ja, Du bleibst also jetzt draussen. hast du dich ausgesperrt. Nein, Haha. lass raus, lass raus. Genau, gut, also. Sie muss ausgesperrt werden. Fuck, ey. Wir spielen eine neue Adventure Map. Ja, voll. Ich nicht. Du auch. Okay, lass Also. mich rein, ich mache nichts. Ich mache echt nichts. So. Ah, der Game Mode wird automatisch umgestellt. Ja, noch. Okay. Sorry, ich kann nicht wollen. Ja, du bist Mami. Hello und welcome to Parkour School. Genau die Map spielen wir, Parkour School. Weil wir sind Schüler. so gut im Parkour. Kannst du mir ich schnell ein gemeint. Steak werfen oder so? Weiß nicht, kann ich das? Du bist der, der in Game Mode kommt. Oh. Ja, du auch? Nein, ich komme nicht rein. Really? Ah, Trying zu to fly, verhindern. are we? Was für. Ah, super. Okay. Ich komme auch nicht rein. Schon Also, passt. Welcome. Rules. No placing. Breaking. Placing, Rocco, du bist breaking. dran. Hacking, teleporting, flying, creating. Creative. Punching, beating, illegal stuff. Ja, super, ich gehe aus. Was? Und and No, lastly? not having fun. Ja, also wir dürfen keinen Spaß haben. Ganz. No, not having Ist gut. fun here. No. No fun. No, If no. any of these rules Please, makes you please here, not have not fun, having oh, fun here. Please, Go not ahead. having fun here. Not having fun here, please. Also, so ein Wichser. Also, also wenn wir Fun haben, dann kommt die Fun Police und steckt uns in den Knast. Hä? Ja, zack. Ja, ich glaube, das wäre eigentlich alles. Settings, Eben, Peaceful Adventure Mode, Command ja, das habe ich Enable, geschaut, das ist alles rein. Aber Slash können wir Game zwei Mode to machen? Fire Tick Falls. Woo. Ja, wo habe ich nicht eingegeben? Follow Warte the schnell. rules or you want So, jetzt ist gut. irgendetwas. Hey, mach mal Tag. Ja, kann ich das? Ja, kann ich. Ohne Problem. So, I'm assuming by now you can read. Das ist schön, oder? Welcome to the outside of the Anti-Cheat Room. Go away. Oh, Stopp, shit. bevor wir jetzt da weitermachen, wir müssen uns schnell die Regeln Ah sagen, ja, die wir stimmt, das gerade müssen wir gesagt schnell schauen. Wir versuchen es so kurz wie möglich zu haben, weil wir keinen Bock mehr haben, so lange zu schneiden. Das war letztes Mal die Hölle gewesen. Ja, Der voll. Onkel kann nicht davon erzählen, aber ich unterwegs. haben. Warum nicht? Aha, Ja. so meinst du, ja. Ja, nein, weil wir gut, zwei geschnitten haben. Genau. Learning Curve Okay, ist ein die Horror Regeln gewesen. ganz schnell. Wir haben jetzt eine neue Map geholt, die einfacher ist für uns. Obwohl die Map einfach ist, ist sie nicht für uns einfach. Yeah, habe ich gut gesagt. So ist es. So, jetzt haben wir gesagt, anstatt dass wir stundenlang an einem fucking Level dranbleiben, haben wir gesagt, wenn zwei es schaffen, also hat der Letzte nur drei Chancen. Die hat Fresse. Und wenn Gut. der Letzte nach drei Versuchen das nicht schafft, geht es zum nächsten Level. Wenn es alle nicht schaffen, wenn wir alle Mühe haben an einem Level, dann müssen wir es überspringen. Je nachdem, wie lange wir haben und Ja, wie schwierig es maximal so 10 Minuten, 15 Minuten versuchen wir eine. Oh, Genau. ah, okay. ist. So, das heißt, das Beispiel, wenn ich und der Vegas schaffen, hat nachdem, wenn der Zweite ankommt zum Ziel, hat der Didi nur drei Chancen. Wenn er sie nicht schafft, muss er weiter. Voll. So, Ist jetzt bin ich okay. fertig. Also kannst du wieder Aber ich rauskommen. habe fertig. Das ist gut, Ein passt so. Tabäckli. Wenn wir die Fails zählen, wie viel runterfliegt. Ja, super. Verhängst. Dann müssen wir einen anstellen, der da zählt. Das war Vega seine Idee gewesen. Ich stimme für den Vega. Also ich tue nicht mitzählen, aber wir können es im Video einfach dazu machen. Nein, oh, sorry. Ich würde sagen, wir machen es so, wer am Schluss übrig bleibt. Das zählen wir. Was übrig bleibt? Zum Beispiel, wir fangen jetzt an. So, jetzt bin ich noch übrig am Schluss und ich habe ja nur drei Chancen. Das heißt, ein Punkt für mich. Aha. Das heißt, ich habe jetzt schon einen Punkt. Was? Also, oder einen Minuspunkt, was auch immer. Ja. Also komm, Didi. Los. Du hast ein Remember, Tabäckli gebraucht. Spacebar is the default jump. Ja. Didi, hast du gelesen, gell? Spacebar. Und hey, und nach jedem Level müssen wir warten. Wir können nicht einfach weiter. Ja. Okay? Wow. Okay. Und noch etwas wollte ich fragen. Nein, ich bin schon dumm. Was ist los? Dürfen wir den anderen abschlagen? Nein, das hätte ich eigentlich sollen ausstellen. Ah, du Wichser. Genau darum. So scheiße, muss ich jetzt wirklich das PvP Nein, ausstellen? Didi! Nein, ja, das ist etwas Schwieriges. Oh, Nein! Mann, ey. Warte jetzt mal. Ich muss etwas nachlesen. Nein, scheiß drauf. Ist ja lustig so. Aber dann machen wir nur, wenn alle drei unterwegs sind. Ja. Okay. Na! Geht das? Nein, scheiße, gar nicht. Weil wir haben jetzt schon Mühe. Hey. Also ich habe nicht Mühe, ich bin aufgekommen im ersten Mal, aber Schon, bis oben. Nein, also ja. Bis mich die runtergehauen hat halt. If you hold shift, you can't fall. Du sagst. Ja, scheiße. Tricky! Okay. No! Alter, ich bin Ist schon okay. der Letzte. By now Ja, you can das wollte die ich if you gut fall. an, Mann. Ich habe das schon geahnt. Was? Ja, dass mir das so wird gefallen. Oh, Ja, warum gibt ist jetzt die. dunkel? Ich hab Checkpoint. Ah, das wird automatisch. Nein, jeder muss einen Hebel rum tun. Nein! Ja, das geht gar nicht mit Shift. Okay. Oh Gott. Normal. Und jetzt wieder Tag. Also wenn ihr wollt, kann ich das schon aufschreiben, wer immer der Letzte ist. Also, Ist gut. können wir schon. Aber wieso kann jetzt nicht in Game Mode? Weil das deaktiviert ist irgendwie. Das ist ein bisschen scheiße. Ja. Nein! Wir sind Noobs. Ja! Du Wichser, ey! Hat er dich runtergeschlagen? Ja! Bist mir im Weg gewesen. Ja, hallo. Also, ich darf ich die jetzt noch schlagen, Rucko? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Aber nein, der nicht. Nein. Nur Ah. ich und der Vega jetzt. Aha, es geht darum, dass der, der zuerst oben. Aha, Genau, so das jetzt bin ich meinst du. oben. So, jetzt sind wir im ersten Checkpoint, jetzt darf ich den Nein, schlagen. Checkpoint ist vorne. Wo? Was gibt's denn? Ah, Checkpoint. Achso, das ist der Checkpoint. Hey, bin ich. Ah, warte, wie viel der Fehler ist das jetzt gewesen? Ja, der Rocco ist da oben gewesen, ist der erste. Jetzt bin ich da oben. Jetzt bin ich da oben. Okay, jetzt hast du drei Versuche. Warte, ich Also mache das ein Erste. Papier bereit. Ey, ich hab gedacht, ich bin der Erste. Ich bin einfach überhaupt nicht mehr eingespielt. Hey, das ist schlimm. Ich habe schon im ersten Level mega Mühe. So. Oh, Vega, gib ihm. Hey, wehe mir jetzt einen abschlagen. Nein, wenn wir definitiv da oben nicht. sind, nicht. Nein, wir dürfen nicht mehr. Du musst hier ankommen. Ja, ich laufe jetzt mit Juju, Shift. wenn er mit Shift geht. Okay, Checkpoint. Ich hab das fast geschlagen. Ich sag dir das, hey. Oh. Oh. Reaktion. Aber hey, ist das schlau gewesen, Nein, wenn ich da? machen wir so, wenn Weißt du das passiert, ist das Was liegen wir schnell alle ins Bett und machen wieder Tag. Ja, in die Mitte. Aber wenn jemand das macht, ist es ein Strafpunkt für ihn. Es geht darum, wer am Schluss wenigste Punkte hat. Okay. Also ich hätte jetzt einen Minuspunkt, weil ich der langsamste Nein. Nach dreimal hast du einen Minuspunkt. Verstehst du? Du hättest ja jetzt noch drei Chancen Aha, jetzt gehabt. habe ich keinen, weil Ja, okay. genau, weil du hast es ja geschafft. Aber nach dreimal, Also ich wenn bin schon du versaust- weiter, hä? Ja. Wenn du Oh, nach dreimal gut, versaust, der dann Wichser. ist der Punkt weg. Also dann ist ein Punkt weg. Ja. Holy crap! Oh, ja. Was ist los? Oh, Was ist los? Nicht. Ah, shit. Oh shit, ja, das ist schlecht gewesen. Boom. Gang weg, Rucko, oder ich hau Ja, dich. der Gang doch! Was ist das da? Ich hab gedacht, ich habe eine durch, aber ich bin so voll aus der Übung. Ey. Wir hätten diese Diversity-Ding noch mal sollen machen. Sind die Noobs? Ja, es geht gerade weit. Was steht da? If you walk before you jump, you go further. Warte schnell. Mach Punkteliste. V, D, R. Der Wichser hat mich verarscht! Was? Wer? Er hat gesagt, ich soll nicht sprinten versuchen mit dem Job. Das habe ich mal versucht. Then try going high with two high. Ah, super. Ja, shit. Zu früh gekumpelt. Oh, scheiße. Ich reg jetzt schon auf das Game. Ey. Oh, ciao Didi. Ich find's witzig mit diesen Regeln. Ah, das ist zu vergessen. Nein. Oh shit. Das Problem ist eigentlich, du musst nur einen guten Rhythmus haben, dann geht's eigentlich. Aber, Ja, ich bin ab und zu echt angehalten. Ist mir scheißegal auf den Rhythmus. ja. Was hold shift when you land? Ah, Ja, nein. versuch das mal, das habe ich versucht. Hast du geschafft? Aber ohne Sprinten. Er hat gesagt, ohne Sprinten. Ah das shit, war nicht noch einmal so. ist gegumpelt. Ah, und jetzt kann man es nochmal machen. Nein, ey. Ja. Also das ist ja. Pupu Kaka. Das ist echt easy. Easy. Haben wir jetzt Aber alle für noch nicht uns geschafft. halt, weißt du. Ups. Nein! Oh, ich habe nicht gerade gesehen, Land. Oh, dann geht es auch weiter. Oh shit. Nein. Oh nein. Das ist alle Brüder, ey. Sind alle da, oder was? Ja. Oh, nein. Nein! Das gibt's Nicht doch so. nicht. Wie scheiße sind wir eigentlich? Das ist richtig Darf man. schlecht. Ja. Nein! Schau, ist jetzt erst Loch reingegangen. Ja, das ist einfach die Schuld. Das kommt davon. Ja, schon. Nein. Come on, come on. Das muss doch möglich sein. Die Zeit ist aber echt früh runtergefallen. In dem Fall. Ich bin gerade hinter dir gewesen eigentlich. Aber ich habe versucht, halt nicht anzuhalten auf den einzelnen Blöcken. Doch durchzusprinten. Ui. Damn, Checkpoint. Ohne Scheiß. Ja. So, ich mach schnell dunkel, Achtung. Ja, warte. Machst vielleicht gerade wieder Tag dann. Ja. How the fuck bist du so schnell rausgekommen, Mann? Ich bin wie einisch, ich bin recht schnell, es hilft manchmal. Aber mit der Doppel-W? Ja, ich bin mit Doppel-W, es ist viel einfacher. Also Spanisch gesetzt, glaube ich. Nein! Verdammt, ich höre so. Ah! Ich bin doch viel Funktioniert das, schneller musst du den Hebel durchziehen. aber und dann Tag machen. Nein, Nein, es wird noch immer wieder Nacht. Nein, ey, ich muss jetzt wieder anfangen normal zu spielen. Ich versuche echt durchzuziehen wie im Himmel. Scheiße. Ey, ich bin vor dem Ziel. Hä? Jetzt kann ich Messer machen. Kannst du nicht Timeset 0 machen? Ja, mal muss ich. Oh Gott, ey. Das mit dem Hebel funktioniert nicht, eben müssen alle schlafen. Das schießt mir jetzt ein. Oh, hoppla. Ich hoffe, es hat mein Spawn gesetzt. Ja, es hat. Uff. Okay, das heisst, ich kann jetzt Scheiße machen. Gang weg! Der Didi will mich schlagen. Au. Du verdammter Wichser. Hör auf! Beide. Mal schauen, ob ich es mal schaffe. Scheiße, Nein, ich Mongo. schaff's nicht. Ich sollte mir ein Scoreboard können einstellen. Warte Nein. mal. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Ey, vor dem Ziel, Mann, ich glaub's immer noch nicht. Nein! Das geht doch. Ja, voll. Warte mal. Nein, das geht's doch nicht, ey. Nicht im Ernst, oder? Rucka! Ist er da oben? Mhm, Oh, er ist da oben. Ja, aber das Wie geben gilt wir das noch ein? nicht. Erst wenn ich jetzt sterbe, ist Ja, der wahrscheinlich. Wenn du jetzt stirbst, ist es der Erste. Vorher wäre es mir auch schon der Erste gewesen. Wie funktioniert das? Kutter. Da, du. Eine. Das gibt's doch nicht. Ich kann einen heller machen schnell. Ja. Warte mal. Die Doppel-Ws funktionieren bei mir aber nicht immer. Ja, jetzt Sprint auf Q gelegt. Du kannst ja mit Control, aber mit Control krümmen ich meine Finger. Set display. Also einfach so, also einfach ein Try hast du schon gehabt, oder? Ja. Mhm. Jetzt komm jetzt bitte, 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 bitte. Ach, So, Mann, so muss es laufen. Was Da ist kann denn ich das da? schlafen. Ja, du musst den Hebel runter tun. Ah, okay. Funktioniert das? Und ich kann jetzt wieder einfach Ja, aufstehen, ich oder? muss das anders machen. Es gibt die Möglichkeit in Minecraft, die Möglichkeit, dass man das Mach Timeset null. Scoreboard kann anzeigen. Aber das ist ein bisschen blöd. Ich muss jetzt, Ja, hätte man passt das schon, vorher müssen anschauen. Ja, ich schreibe sie eh alles auf. Ah shit, vier Block-Jumps. Oh, der erste. Wo muss Nein, ich shit, durch? der Da. zweite. Bam, shit, ist das weit runter, Mann. Was? Wie? Doch, der erste ist ja. Was? Du musst wieder über die Aus... Also, du laufst wieder zu weit. Halt. Nein, fast, ich hab's gecheckt, ja, das ist recht. Ich bin überall am ersten dran. Uff. Nein, hure knapp. Verdammt, ich krieg nicht mal den ersten. Ja, der erste habe ich jetzt. Also mehr als der erste. Nein, scheiße. Nein, ich bin zu weit. Ich habe Leertasten gegeben. Das ist so weit, ey. Nein, nein, zwischen. Nein, wieder so. Nein. Ich habe einen Block-Jump dann nicht geschafft. Oh. Ja, Nein! das habe ich nicht geschaut. Nein, nicht so. Ey, das gibt's doch Hey, nicht. du kannst. Ah, okay, ich habe nichts gesagt. Nein! Ja, try to rush this. Ey. Mal, nein, don't. Nicht da, du. Ach schon? Ja. Ich rush es trotzdem. Oh Gott. Hey look, I can see the spawn from here. Ja, Ah ja, look. Ich bin immer noch beim ersten. ja, ich bin jetzt auch ein paar Mal runtergegangen. Ey, das gibt's doch nicht. Shit, ah, du musst ein bisschen drüber aus. Weiß auch nicht. Und ich hoffe, Jetzt hat doch vorher so gut geklappt, ey. Ah! Ich Das, seh den das nächsten bisschen Checkpoint. runterschauen, Rocco, das geht besser. Nicht. Ah, Wow. hallo. Nein, das ist schon dort, hey, nein. Ernsthaft jetzt? Ja. Nein! Ich meine, Und jedes Mal mit dem Doppel-W, ey. Alter, ich Ah, rushe hier ich durch. das Ball. Ich rushe hier durch. Look, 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 look. Look, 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 look. Ich schwör, ich schaff's. Ich schwör, ich schaff's. Da hätte ich hure gerne Optifine, das könnte mit kleinen zu. Jawohl. Jetzt ist nur noch Populalo, wenn du da oben bist, wo jetzt der Weg ist. Ah. Ui! Oh, das war knapp gewesen. Fuck nochmal. Wow, fuck, Chef. Geschafft. Nice. Oh, Scheiße. Nein! Oh, Scheiße. First try. Oh, shit. Oh Gott. Also noch zwei Versuche hast du, hä? Also, jetzt kann ich das schnell nachschauen. Ah, jetzt Ja, schreibt mir gerade der voll. Kollege. Zwei Versuche. Come on, come on. Kriterien. Nein! Also, wie viele Versuche hast du jetzt noch? Der letzte. Nein, ja. Ey, du bist so weit gekommen. Und ein Punkt für mich. Kannst du daher teleportieren? Fuck. Warte, warte, jetzt will ich es noch eines machen. Ah. Das ist genau teleportieren wegen. Das macht keinen Warte mal Sinn. schnell. Schnell etwas Ja. ausprobieren. Ich bin so weit gekommen, ey. Und das? Okay, wir sollten jetzt erst warten, bis der Vega kommt. Komm jetzt, Vega, das ist Da sind wir schon weiter, oder was? Ja, wir müssen schon weitermachen. Okay. No. Ui, das ist jetzt krass. Oh nein, Fence Post. Shit. Ah. Ja, genau, zwischendran. Ja, fair.